Hallo und herzlich willkommen, vielleicht in deinem neuen Zuhause, was für 450.000 Euro gehen könnte. Hier sind wir in der großzügigen Diele, die ausreichend Platz für Jacken, Schuhe und sogar eine Sitzgelegenheit bietet. Folge mir in das großzügige Wohn-Esszimmer. Hier findest du auf knapp 40 Quadratmetern jede Menge Platz für deine Familie, Freunde, Verwandte. Ihr könnt hier sitzen und den Ausblick in den großzügigen Gartenbereich genießen. Oder ihr setzt euch einfach alle Mann an den großen Esstisch und genießt ein köstliches Essen. Zu diesem knapp 40 Quadratmeter Wohnraum gesellen sich allerdings auch noch ca. 10 Quadratmeter Kaminzimmer, rund um diesen Specksteinofen gebaut. Und falls du dich fragst, wie hoch diese Decke eigentlich ist, und zwar haben wir hier eine Deckenhöhe von ungefähr 5,15 Meter. Von dem Wohn-Ess-Bereich gehen wir direkt in die Küche, die man übrigens zumachen kann. Das heißt, Chaos, Unordnung und so weiter können einfach hinter dieser Schiebetür verschwinden. Hier geht man direkt in den Gartenbereich hinein und hat hier die Möglichkeit, schön zu kochen und auch hier mit der Familie zu essen.